Sagt's emal, ich hab gedacht, ihr streicht's den Stadl heit. Jetzt hammer uns grad hergesetzt für e Pause. So, und warum glaub ich euch das jetzt net? Ja, was? Was? Du glaubst doch, was du sagst. Das ist schon 4 Stunden. Ja, ja. Also, das Gewusel da. Hä? Was machst denn du da? Ja, Wäsch waschen, siehst doch. Ja, warum denn das jetzt? Ja, weil bei die T-Shirts is gestanden, bei 30 Grad waschen. Und? Ja? 30 Grad hammer heit. Da, trink einmal. Ich glaub, du bist ganz schön munter, Bier. Also entweder ihr singt am Handy oder ihr genießt unser Weißbier. Beides geht nicht. Prost. Na, geht doch. Auf geht's! Schneller, schneller, komm! Bitte hin! Was war denn das jetzt? Noteinsatz. Wie ein Noteinsatz, wie das? Feuerwehrfest is das Bier ausgegangen. Entschuldigung? Was denn? Was denn, was denn? Ich wart hier Ewigkeit blöd im Auto rum, nur damit du dei Bier kaufen kannst. Du hast gesagt, ich soll mal wieder losgehen und mir dringend ein paar neue Dosen kaufen. Hosen! Ich hab gesagt Hosen! Das hab ich anders verstanden. Ja, weil du immer das verstehst, was du verstehen magst. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Glückalte Landbrauerei Schönram.